Liebe Freundinnen und Freunde des Hauses Optimal, es ist Samstag, kurz nach 8. Willkommen zum Teil 18 unserer Live-Session. 18 Stück sind das oder werden heute. Genau, wir hatten eine Woche Pause gehabt, weil unser technisches Team in den wohlverdienten Urlaub war. Genau, wir machen heute weiter. Haben auch danach einen Gast-DJ. Michi Bartl wird uns einen Mix machen, seines Zeichens unter anderem Musikchef von Zündfunk und DJ selber, Plattensammler und guter Freund des Hauses. Wir freuen uns auf den Mix, genau. Und es sind so viele tolle Platten reingekommen in den letzten 2 Wochen. Ich bin verzweifelt, ich bräuchte eigentlich eine 5-Stunden-Session heute. Vielleicht machen wir einen Deal miteinander. Ich werde euch die Stücke nicht so ganz ausspielen, ein bisschen kürzer. So schaffen wir ein bisschen mehr in der guten Stunde oder so. Vielleicht kann ich ja auch ein bisschen überziehen. Das habe ich gelernt ja von Thomas Kotzalk. Das kann man ganz gut eigentlich. Samstags. Okay, wir fangen an. Nicht zu viel labern, Christus.
jetzt mache ich ernst und tue das Stück einfach runterfahren. Wir haben angefangen mit dem großartigen Album von, ich hoffe, ich spreche es richtig, Nilotchka aus Uganda und London. Das Album heißt Kaloli, ist auf dem ganz tollen Gram Disc Label, was uns ja unter anderem vor 2 Wochen oder vor 3 Wochen haben wir ja uns angehört, die Axel Mabul neue Platte im Originalbesetzung. Das Stück heißt Subuki. Ist eine ganz großartige, wie ich finde, Mischung aus fast Elektro und afrikanischen Sounds. Lohnt sich das Ganze wunderbar, genau. Endlich wieder erhältlich nach ein paar Monaten das grandiose letztjährige Album von Angel per David auf International Anthem. Ein guter Grund, da reinzuhören, finde ich. Ich habe hier ausgesucht den Song mit dem Titel What Shall I Tell My Children Who Are Black? Passt sehr gut zu unserer Zeit, finde ich. Fangen an. Bei David in Chicago geboren, 1980, noch bis 2014 als Verkäuferin gearbeitet, aber sehr früh Musik gemacht, Saxophon oder Klarinette gespielt, Klavier. Und es gibt kaum eine Platte beim tollen International Anthem Label, wo sie nicht mit dabei ist. Und jetzt wieder das großartige Album erhältlich. Genau.
Jetzt machen wir, was heißt gar keinen Sprung, wir sind in den Staaten. Wieso gehe ich da runter? Nee. Gerade erschienen das allererste Album von, oder wieder veröffentlicht, von Didi Bridgewater, Afro Blue, aus dem Jahr, glaube ich, 1974 oder so. Auf dem tollen Mr. Bongo Label aus England, wir kennen das ja. Es gibt kaum eine Woche, wo wir nicht was Tolles da hören. Genau. Und das Stück, was wir hören, heißt auch Afro Blue. Es ist auch am Anfang langsam und ruhig. As the night, Afro Blue. Elegant boy, beautiful girl, dancing for joy, delicate swirl, shades of delight, Coco, you, rich as the night, Afro Blue. Young lovers are face to face with undulating grace. They gently dance, then slip away to some secluded place. Shades of delight, Coco, you, rich as a night, Afro Blue. Ha ha ha!
elektrische Piano, was wir gerade hören. Da sitzt Roland Herner, das ist der einzige Musiker aus dem Album, den ich kenne. 1974, ihr erstes Album. Kannte ich nicht so, muss ich gestehen, und bin total froh, dass es wieder gibt. Was ich kannte, war, sie singt ja auf dem 1973er Album von Roy Ayers, Soundtrack zu Coffee. Da war sie mir ein Begriff als Name, aber ich wusste nicht, dass es diese tolle Platte gegeben hat. Afro Blue, genau. Afroamerikanisch bleibt, heute ist ja unser kleiner Schwerpunkt, als kleine Hommage an allen, die unter Rassismus leiden müssen in Amerika und nicht nur dort. Genau. 1969, die Lehrerin Nancy Dupree hat ein Album mit ihren Schülern aufgenommen. Wir hatten ja vor 2 Wochen die tolle dänische Musiklehrerin mit ihren Schülern. Genau, das Album nennt sich Ghetto Reality und es ist unglaublich, es hier auf diesem Album zu finden. Wir hatten das vor ein paar Jahren mit Kollegen Ralf Summer in unserer Weihnachtssendung da 2 Stücke gespielt, unter anderem Jingle Bells zum Beispiel. Auf dem Album gibt es unglaubliches Zeug, zum Beispiel einen Song, den ich euch vorspiele, der heißt James Brown. Und sie erzählt nämlich in dem tollen Booklet, der drin ist, dass James Brown sehr populär bei den Schülern war. Deswegen wollten sie unbedingt da was machen. Aber es gibt auch einen Song über Black Panther zum Beispiel und sowas. Und der Titel ist ja auch bezeichnend. Also wir hören Nancy Dupree und ihre Schüler mit James Brown. Born in Augusta, Georgia, James Brown. Born in Augusta, Georgia, James Brown. Born in Augusta, Georgia, he was a poor little shoeshine boy. Now he's the king, the king of soul. Ich spiele es auch deswegen, weil das Album wieder erhältlich ist. Eine gemeinsame Produktion oder Wiederveröffentlichung von dem amerikanischen Mississippi-Label und dem Label aus Genf, Montjoie, was irgendwie zusammen mit Bongo Joe
arbeitet oder hängt. Genau. Ebenfalls große James Brown-Fans und JB's-Fans war das legendäre Hip-Hop-Duo Eric B. and Rakim und gerade wieder veröffentlicht I Know You Got Soul Single, was auf ein Sample von JB's berührt. Und das hören wir jetzt wieder, Mr. Bongo. Vielen Dank. It's been a long time. Time's up. I'm sorry. I'm sorry. By the radio, hand on the dial soon. As you hear it, pump up the volume. And so, dot text the temple like a red alert. To let it work. Follow the lead. But only I could do it. Clap your hands to it. When I'm writing, I'm trapped in between the lines. When I finish the rhyme, so. Like this might test my grab the mic like I'm on so train, but I'll wait. Let the others go first, so the brothers don't miss. Elephant break the stick. You got it! Then, when you make the mix. Cause I'm a manifest, and the mic I'll hold you on the neck. Then you gotta have soul. Der großen, ersten großen Hip-Hop-Hits laut Rolling Stone Magazin, aber was kann Rolling Stone über Hip-Hop schreiben, weiß ich nicht. Gehört zu den besten Hip-Hop-Songs aller Zeiten. Eins ist klar, Eric B. and Rakim waren halt richtig sehr funky und sehr soulig. Das hat mir damals so auch geholfen, in den Hip-Hop überhaupt reinzukommen. Ja, genau. So war das vor 33 Jahren oder so. Und so hört sich heute an. Neues Ding, Bit Rock mit Camp Lo featuring
Telly Quelli, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, introducing 80 Block. Infinity interlude, I'm in the mood. I'm a royal to auto, hit 80 setting on cruise. The Remy making her ooze, slip off your shoes. Screen shooting the cinema through the lens of the tomb. Pull up in a rhythm machine, and they fall in. Freakish love, pieces of a dream, I'm recalling. Kiss my double barrel, cause the VG lean is clean. LTD is G-Buy, unlimited orchestra. She addicted to Barry White, keep strawberry pills forever. Pull a sister, sledgehammer if I ask. BX Mass Crusaders and native Peter Parker meeting Layla in Washington underneath the moon. Ladies and gentlemen, we got every damn thing. Yeah. Here we got plenty to drink. That's right. Here we got wine, beer, whiskey, tea. Pulling pedals off a bezel, switching levels in a Lincoln Globe, trying candy cotton, and we knocking while we're weaving. I'ma tell you like I tell them, from the Vernon to the Pelham, we gon' spill it on them tonight, night. A soul combination, backed up by Apollo Show Band. A nation of millions, into the Tiffany spilling. A shine over Sly Stones, Lennon, Carter, Yoko. Let's coast to the Kokomo, and take it slow, take it slow. Slow sipping like whiskey inside of my cup. Get a lick it up in the bench of Tiffany cut. Yeah. It's bugged out how they admiring the siren, and never before the sound. They trying to get up inside them, just crying. And it's so violent, that's how you turn them off. These niggas calories, dancing just to burn them off. Water's born, I see it leading them on. I'm blowing them, lean them on, so they believe them if they see that they spawn. See that cherry, you're popping it like Molly. Sorry, pardon my friends like Les Miserables. Or the market decided by the pleasure and the pain. I forever remain paid. I got cheddar on the brain, and it's never the same thing. Yeah. Brooklyn love ring like Riddick Bowe. Watch me climb up out of your pigeonhole. Leave them knock knee to pitch a toe. Singing my praises like, dig it all, dig it all, yo, just dig it all. About the setup so far is that the volume one is really a display of classic Can't Blow acapellas over classic Pete Rock beats. That was pretty much just break the seal on the introduction to 80 Blocks and Tiffany's, whereas now we're moving into the actual motion picture of it with this volume two. Genau, das war Ladies and Gentlemen, seit zwei Tagen im Laden, genau. Ebenfalls seit einer Woche draußen und ganz, ganz große Freude, neues Album von Pult to Spiel oder so ähnlich, Plays the Songs of Daniel Johnston. Das ist ja ganz großartig. Die Band hat ihn ja auch bei seiner letzten Tour begleitet, 2017, kurz vor seinem Tod. Und jetzt finde ich einen sehr schönen Zug. Ein Jahr später oder so haben sie seine Songs aufgenommen. Und es klingt so großartig. Gerade bei den Songs hat mich auch sehr an die Phyllis erinnert. Disrupt the drums, full-headed spider. No little cow, but what did it matter? All of her hopes have been shattered. Real to the man, bloody rainbow. Oh, oh, bloody rainbow. Away in her chambers, she remembered love affair.
Genau, das war Bloody Rainbow aus dem soeben erschienenen Album Plays the Songs of Daniel Johnston. Das war seine letzte Begleitband auf der Tour quasi. Genau, und jetzt dachte ich mir, da es zufällig auch jetzt eine Daniel Johnston Wiederveröffentlichung gibt, und zwar das Album It's Spooky, da haben wir seinerzeit mit Chet Fair zusammen gemacht und dachte, wir können den Meister selber hören. Es ist immer ein großes Kino. Die Ausgabe ist auch sehr lohnend zu kaufen für die, die es schon haben, wie ich zum Beispiel, weil da ist auch eine 7-Inch dabei, ein keine Ahnung, wie heißt das, ein Doppel-LP. Ich habe damals das eine einfache gehabt. Irgendwelche Songs, die noch nicht veröffentlicht waren. Und es heißt dann Restored by Kramer zum Beispiel. Genau, und wir hören, was habe ich dann ausgesucht? Das zweite, Summertime heißt das, aber ist keine Coverversion. It's summertime and all is fine, come go with me. It seems the thing to do, we'll go to the ocean and walk right in. Splash around and go for a swim. Put a necklace on our head, yell for the lifeguard and pretend we are dead. We'll lie in the sand like raisins in the sun. We'll pop like popcorn when we are done. Down the boardwalk goes crabs on the run. We'll listen to seashells when we have fun. Bubblegum, popsicles, ice cream and coke. It must be true that the world is a joke. Was it all your madness when they said you decide what is real and what is an illusion? It's summertime and all is fine. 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 Or so. Und Daniel Johnston, Summertime, unglaublich, immer wieder großes Kino. Genau, gerade wieder veröffentlicht als Doppel-LP Deluxe Edition mit, sogar habe ich gerade gesehen, eine Flexi-Disc ist auch drin. Genau, jetzt spielen wir was aus einem Land, wo nicht so oft was euch vorspiele, aus meiner ersten Heimat nämlich. Gerade bekommen, direkt vom Label aus Athen. Die Band heißt Dobragma. Auf Deutsch würde man sagen, das Ding. Year of the Thing ist der Titel der Platte. Das ist ein Plattenladen und eine Band in Athen. Und ich war im Plattenladen, ohne die Leute zu kennen. Die habe sie jetzt telefonisch kennengelernt quasi. Und es ist für mich ein großes Erlebnis, das zu hören. Ich hatte noch nie sowas aus Griechenland gehört. Großartiges, ja, Future, Gospel, wie auch immer, Jazz.
und mit äthiopisch-afrikanischen Klängen. Wir hören Nomo. Thank you.
ich wollte es eigentlich nicht kürzer machen. Es ist ein langes, tolles Ding, da passiert sehr viel. Das war Dobrahma und Nomo, haben wir gehört. Es gibt einen Song, der heißt zum Beispiel Greco-Futuristic Jazz. Da lässt San Ra grüßen zum Beispiel. Naja, weil es so schön ist auf dem Land oder in diesem Land, dann bleiben wir noch ein Stück, ein Weilchen dort und hören aber ganz was anderes. 1985 gab es tatsächlich solche griechische Musik. Υπάρχουν μερικοί άνθρωποι που δεν είναι σίγουροι αν τους αγαπάνε. Ναι, κοιτάμε προς τα άστρα και τα ρωτάμε. Τότε μερικά κλαδιά σπάνε. Βάζουμε το δάχτυλό μας κοντά στο στόμα της γάτας και τη ρωτάμε. Τότε αυτή χασμουριέται. Κι όμως ξαφνικά χτυπάει το τηλέφωνο και ακούμε. Σ' αγαπώ. Σε άγνωστα σπίτια, τις καθημερινές στο σχολείο, άγνωστους ανθρώπους να μας μαθαίνουν ακοή, σε πρωινά προσευχών στο προάβλιο, χωρίς την αγάπη ή την οργή του Θεού, πολλά ερωτικά ραντεβού, σχίζεται το χαρτί μόνο του, αγοράζεις μετά σε λοτέιπ και το κολλάς. Kume Sagapo, der Titel 1985, Meilenstein griechischer elektronischen Musik, Lena Platonos. Das Einzige, was bis dahin gab, sind ja die Sachen, die in den 60ern, hauptsächlich von Xenakis, man kennt und so, in Sachen elektronischen Musik, obwohl Xenakis ja ganz was anderes war. Das waren echte Sinti-basierte Sounds. Lena Platonos, die Sängerin, die gibt es ja immer noch. Oder die Produzenten, weil sie hat ja fast alles auf der Platte mitgemacht. 1985, genau. Elektronik aus Griechenland und 2019 Ende Elektronik aus Bukarest.
esparcit. Der Playa Calda, now precis do genini. Strati crepiti, numele pasilor stăgeau, de fericire ochii umesi surdeau. E multă vreme de când ploaia ne-a îndrăgit, din prima seară chiar un par ne-a dăruit. Atâta este ea pe toți cu stropii grei, că ne-a făcut stăpân pe pat și pe alei. Ce fericiți copacii muzii scuturau, ca doi copii descurs prin ploaie arătau. Ziua în care din nimicuri ne-am certat, a fost o clipă când iubirea ne-a într-o vorbă drumul li s-a despărțit, dar ploaia caldă ne-a oprit și dojenit. Ja, ploaia oder plöa, 2019, letztes Jahr ist das erschienen mit sozusagen Cosima Opatan und Ion Dimitrescu auf dem rührigen Lieblingslabel von mir, Pinky Punk. Immer wieder schöne Leckerbissen gibt's da. Genau, die aktuelle vom Label habe ich auf dem anderen Plattenteller. Mamin 3 oder 3, Collapse EP. Und wir hören hier sozusagen, das ist ein Remix, was die gemacht haben für Walter Huss und Claudia Radulescu. Und das Stück heißt Impostrazione. Thank you.
Musik ein bisschen abkürzen, sonst schaffen wir ja nichts mehr. Ja, es bleibt musikalisch so in fast Dub und Reggae. Und zwar original aus Jamaika, gerade wieder veröffentlicht auf dem Londoner Soul Jazz Label. Grandiose Maxi mit zwei großartigen Stücken von den Wailing Souls aus Jamaika. Troublemaker 1982. Verbrechen da abzubrechen, aber großartig, beide Seiten 1A, sage ich mal, genau. Wailing Souls, Jamaika, schon seit Mitte 60er im Geschäft sozusagen bei allen ehrwürdigen Labels in Jamaika aufgenommen, veröffentlicht, Studio One, King Jammies und so weiter und so fort. Immer noch aktiv auf jeden Fall. Genau, jetzt gehen wir auf die Straße und hören einen Song, den ich euch letzte Zeit hier zweimal schon vorgespielt habe. Einmal eine Reggae-Version und einmal das Original. Be Thankful for What You Got von William Devon. Und jetzt hören wir das eben auf der Straße musizierenden Space Lady. Ganz, ganz großartig. So hört sich das an. Thank you.
Mach's kürzer, weil eben die Kiste ist ja halb voll noch. Genau, wieder veröffentlicht das tolle Werk von Space Lady. Auch Mississippi hatten wir vorhin, Zusammenarbeit mit Bongo Joe Records aus Genf. Zwei Platten gibt's da, lauter Coverversionen. Ich finde es großartig. Die Dame nennt sich eigentlich Susan Dietrich Schneider. Genau, Space Lady ist ein toller Künstlername, hat halt viel auf der Straße gespielt mit ihrer Sinti-Gerätschaft. Genau, auch eine großartige Dame, lange Zeit auch dann in Frankreich gelebt, gerade eben wieder veröffentlicht, ein Album aus dem Jahr 1982, also die Zeit auch in Frankreich sozusagen. Mit einem neuen Cover, aber zum Glück die gleiche Musik wie damals, 1982. Wir hören die aufregende, großartige, ich kann ja hunderte andere Begriffe dazu sagen, Nina Simone mit Liberian Calypso. That's the year I went straight home, cause I had so much to fear. I had dreamed for oh so long that one day I'd be going home. There's so much gossip in the town, nobody knows what's really going down. Stench, smells, I couldn't stand it. The dirtier you are, the more you're a hit. Run, Nina. Oh, I got to go. Run, Nina. Oh, the man at the door. Run, Nina. Run as fast as you can. Run, Nina. God is holding me hand. To Africa, I was glad. I thought at last I wouldn't be had. So I went to a discotheque one night and danced myself right out of sight. What I mean is this, I went with a friend, sat through the night right to the end. The music was American and oh so good, so I jumped up just where I stood. Run, Nina. Oh, I got to go. Run, Nina. Oh, the man at the door. Run,
All over the floor, up in the balcony, all around. I felt so good just being in town. Run, oh, I got to go. Run, Nina. Oh, man, get the door. Run, Nina. Run as fast as you can. Run, Nina. Oh, God, you hold in me hand. My joy was so complete, you know. My friend was said, go, go. I danced for hours, hours on end. I said, dear Lord, you are my friend. You brought me home to Liberia and all other places I Das haben wir ganz gehört. Liberian Calypso aus dem tollen Nina Simone Fodder on My Wings Album im Original 82. Auf dem Album gibt es auch drei oder vier wunderbar auf Französisch gesungene Songs von der großen Nina Simone. Genau. Jetzt wollte ich, bevor ich weitermache, noch zwei kurze technische Hinweise. Das Inga-Album, was wir das letzte Mal vorgespielt haben, ist jetzt wirklich draußen, bei Trikot erschienen, sehr zu empfehlen und wieder erhältlich die komplette Tennis-Code-Box mit den 5 Platten drin, gibt es auch jetzt seit ein paar Tagen, genau. Jetzt machen wir ein interaktives Live-Session-Spiel, ja. Ich habe mir zwei Sachen ausgesucht, die jetzt wieder erhältlich sind aus Deutschland, und zwar aus beiden Teilen Deutschlands. Ihr könnt entscheiden, was besser ist. Westdeutsche Progressiv-Rockmusik oder ostdeutsche tolle Popmusik. Fangen wir mit Westdeutschland. Franken aus der Nähe von Hof, glaube ich, kommt dieses unglaubliche Ding. Ich sag nur noch den Titel, ich bin nicht mehr allein. Mich nicht, ich lauf umher und such nach dir mit fragendem Gesicht. Man sagt, du seist mir immer nah und hilfst mir überall. Kommt es, dass ich dich nie sah, zeig du dich doch einmal. Thank you.
ist das 1972 in Hof zugegangen. Ich kann euch kurz das was vorlesen, was damals in der Zeitung stand, weil das so toll ist. Bis auf den letzten Platz besetzt war die Konradkirche am vergangenen Samstagabend, wo sich Hofs Kirchen Popmusik Oratorium, das war es nämlich, was wir gehört haben, erneut in eine Beatmesse vorstellten. Das Besondere war dieses Mal, dass diese progressive Gottesdienst erstmal auf Schallplatte aufgenommen wird. Das hörten wir gerade. Die Messe wurde von Peter oder vom Pater Konrad Linhardt, dem Begründer der KIM-Organisation, Klammer auf, Kreis Junge Missionare, gehalten. Unter den Kirchenbesuchern sah man auffallend viele junge Leute. Genau. Das war Westdeutschland 72. Ein, zwei Jahre später hat das so in der DDR sich angehört. Gabel weg hier. Sonst haben wir ein kleines Unglück. Wissen ist kein Kissen, drauf zu ruhen. Für den guten Frieden müssen wir was tun. Die da ohne Ziele leben, sind wie tot. Nehmen heißt zugleich auch geben. Gebot. Sei selbstzufrieden, wenn dir Sonne scheint, denn die Selbstzufriedenheit ist und bleibt dein größter Feind. Du musst weiterdenken, jedem, der da liebt, wird sich so viel Glück verschenken, wie er selber gibt. Nichts kommt von allein, auch das Glück für jedermann. Erobert sein. Los, mach dich ran. Sind als Plunder wenig wert. Wer an Zufall glaubt und Wunder denkt verkehrt. Willst du, dass die Welt von morgen dir gefällt? Musst du dich schon selber sorgen? Die Welt. Halt dich auf der Straße, die nach vorne führt. Wer nur sich im Auge hat, genau, ist das war Wir sind die Welt von der Gruppe Wir aus der DDR, früher 70er. Ja, DDR, Ostdeutschland oder wie auch immer. Genau, was war besser? Bitte sagt Bescheid.
Ich habe keine Ahnung. Super, sehr sicher, sehr, sehr toll und sehr, sehr wichtig und sehr, sehr unglaublich ist das nächste Ding. Wir halten ja zum brasilianischen Volk und leiten mit bei diesem Präsidenten. Eine unglaubliche Platte gibt es ja wieder. Tom Z, Felicidade, eine der besten Brasilplatten aller Zeiten. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Tristeza não tem fim, felicidade sim. A felicidade é como a pluma que o vento vai levando pelo ar. Voa tão leve, mas tem a vida breve. Precisa que haja vento sem parar. A felicidade do pobre parece a grande ilusão do carnaval. A gente trabalha o ano inteiro por um momento de sonho pra fazer a fantasia de rei ou de pirata ou jardineira, pra tudo se acabar na quarta-feira. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Tristeza não tem fim, felicidade sim. A felicidade é como a gota de orvalho numa pétala de flor. Brilha tranquila, depois de leve oscila e cai como uma lágrima de amor. A minha felicidade está sonhando nos olhos da minha namorada. É como esta noite passando, passando em busca da madrugada. Fala embaixo, por favor, pra que ela acorde alegre como o dia, oferecendo beijos de amor. Tristeza não tem fim. Tom Z, da bleib mal lieber sprachlos. Unglaublich toll. Genau. Wieder herzlich. Wer sonst? Mr. Bongo aus England hat sie uns wieder gebracht. Genau. Jetzt komme ich langsam doch zu Ende, weil sonst geht der Michi nach Hause und bleiben dann ohne Mix hier. Noch zwei Stücke habe ich euch vorzuspielen. Vorher ein kurzer Hinweis. Detroit's Trekshire hat ein Comicbuch gemacht, das ist eingetroffen. Sehr spaßig, sehr zu empfehlen. Genau. Ja, das dritte Album der Nadia Reid ist draußen und finde ich sehr gelungen und habe ich ausgesucht High and Lonely. So, jetzt. I thought about my life and all its empty meaning. I rode around my island, I tried to find that feeling. There is dust
settling inside of me. All my dresses hang lifeless behind me. Oh, and if I die tomorrow, would you come hold me? Are you hymen? Are you lonely? They say that suffering will make a woman wiser. I have been arrested by some sort of survivor. Well, all I know is I have kept myself steady. I walk that line between the darkness and the ready. I know I loved you right. I know. Neues Album, Spacebomb das Label. Es hat sich lange verzögert durch die ganze Corona-Situation und alle Lieferwege unterbrochen. Genau, das letzte Stück, das ich euch vorstelle, hatte das gleiche Schicksal, ist schon Anfang des Jahres erschienen und dann gab es Probleme mit der Nachlieferung, monatelang gedauert. Jetzt ist es seit 2 Tagen da. Buffy Man auf Deckmantel, deutscher Produzent, Jan Schulde, aber das Label ist, glaube ich, aus Holland oder so, Deckmantel. Und Sarah Sarah, der Song, finde ich sehr gelungen, oder der Track, oder wie auch immer. Ja, genau, danach machte Michi weiter. Wir haben eine kurze Unterbrechung, um umzubauen, 1-2 Minuten. Und freuen uns auf den Mix von Michi Bartl. Wir hören uns ja wieder.